Hallo, meine lieben Freunde. Heute lesen wir wieder eine magische Geschichte zusammen. Schau mal, was glüht denn da in meinem Buch so? Eine magische Muschel. Oh, die Muschel glüht ja so fest und zieht mich mit rein. Wo landen wir dann? Ich kann's ja fast nicht glauben. Ich bin mitten im Ozean. Da schwimmen Fische um mich herum. So schön. Da hat's ja eine kleine Meerjungfrau. Aber sie ist am Brüllen. Hoi, Meerjungfrau. Keine Angst. Aber sag mal, wieso bist du so traurig? Wie kann ich dir helfen? Ich heiße Coralla. Ich habe den Weg zu meinem Palast vergessen. Jetzt fühle ich mich so allein. Kannst du mir vielleicht helfen, Mia? Da kommt ja ein Schildkröt. Hoi, Schildkröt. Kannst du uns helfen? Coralla muss zurück zu ihrer Familie. Hallo, ihr zwei. Oh, der Palast liegt ein bisschen weit weg von da. Aber ich zeige euch den Weg durch die magische Welt. Wow, was für ein magischer Ozean. Es wackelt hin und her und es tanzt. Corallo, hast du keine Angst? Schau mal, da tanzen so viele Fische um uns. Das sieht ja aus wie ein Regenbogen im Wasser. Was ist denn das für ein Ort? Ein altes Schiff, ganz voll mit Korallen. Keine Angst, Coralla, ich bin bei dir. Schau, das ist ein leuchtender Sternfisch. Er zeigt uns den Weg. Danke, kleiner Freund. Coralla, sag mal, das ist doch der Palast. Ich glaube, wir haben dein Zuhause gefunden. Meine kleine Perle, du bist wieder da. Ich habe dich so vermisst. Und danke, Mia, danke, dass du ihr geholfen hast, dass sie den Heimweg findet. Mia, nimm die magische Perle, du bist nämlich unsere Heldin. Die Perle bringt dich immer heim, wo auch immer du bist. Tschüss, Coralla. Ich komme mal wieder. Die Perle ist immer bei mir und ich gehe jetzt heim. Bis bald. Ein Meer voller Wunder und Coralla wird immer in meinem Herzen sein. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, meine Freunde. Das ist es schon für heute, meine lieben Freunde. Wenn es dir gefallen hat, drück auf den grossen Daumen nach oben und klick aufs Glöckli, so verpasst du keine weitere Folge mehr. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.